Was machen wir jetzt mit dem Schrott? Braucht es irgend so eine Art wie einen Staubsauger, der da den Schrott einsammelt? Oder wie können wir auch die Leute, die da jetzt tätig sind, darauf behaften, dass sie den Schrott wieder einsammeln zum Beispiel? Oder gar nicht erst verursachen? Also das Wichtigste ist so, bei der Regel vom Graben von Löchern ist, man muss mal aufhören graben. Das ist das Erste. Und ehrlich gesagt, das heisst, dass wir wirklich nicht mehr Schrott generieren. Und es gibt so die ersten Schritte an verschiedenen Orten. Wir sind viel zu langsam im Moment. Also die amerikanische Regierung hat vor ein paar Wochen das erste Mal eine Firma gebüßt, die ihren Satellit zu lange hat fliegen. Und zwar über Gesetzesgrenzen raus. Es ist wichtig, dass Bussen verteilt werden. Das heisst, oder wir haben eine Versicherungsindustrie, die anfängt. Eine ganz neue Industrie, die vielleicht die Schweiz eine grosse Rolle kann oder wird spielen. Sogar schon heute, die sagt, hey, wir müssen das machen. Und dann gibt es eine ganz neue Technologie, eben, wie ClearSpace oder andere, die dann die Satelliten rausbringt, wenn sie tot sind und sollten wegfliegen und nicht können, weil etwas kaputt ist. Also das wäre ganz wichtig, dass man da jetzt vorwärts macht. Wie Sie haben, glaube ich, mal gesagt, in 5 Jahren sieht es dann ganz schlimm aus, wenn wir jetzt nichts machen. Also ich habe wirklich das Gefühl, wir haben so 5 Jahre, für die Probleme zu lösen. Wenn wir über 10 oder 15 Jahre das nicht machen und so weiterfahren, wie wir jetzt tun, habe ich wirklich das Gefühl, es gibt ganze Gebiete. Also die Forschung sagt, dass ganze Gebiete gibt im Weltraum, die nicht mehr brauchbar sind. Also wie ein Minenfeld.